Schatz, freust du dich denn auch so über diese neue Waschmaschine, die ich dir zum Geburtstag geschenkt habe? Oh Liebling, natürlich. Zum Glück muss ich jetzt die Wäsche nicht mehr mit der Hand waschen. Ist das nicht stark mit den ganzen Hightech-Futures? Oh mein Gott, genauso stark wie du, mein starker Mann. Und diese Power, 4500 Watt Leistung, bist du nicht genauso begeistert wie ich? Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Mein Gott, ich bin einfach nur hin und weg. Habe ich dich denn glücklich gemacht, Schatz? Oh mein Gott, Liebling, du weißt einfach, wie man eine Frau glücklich macht. Und ich habe auch eine kleine Überraschung für meinen Mann. Er weiß nämlich noch nicht, dass seine Hemden jetzt alles so aussehen.